Servus Leute, Willkommen zu einer weiteren Folge Dumbraider mit Lara Croft. Sorry, ich dachte du wirst das Flugzeug runterziehen. Boah, ich bin so im Arsch, wummen. Find was Schickes für dich? Fett-Aid. Uh, Pillen, Smerzmittel. Stiefel. Nein, nein, Stiefel. Oh, Panzertape. Hilft immer. Wenn nichts hilft, Panzertape und WD-40 helfen immer. Äh, ich glaub, bei dem warst du nie entschuldigen, der ist tot. Aha, wir formeln ihn. Ja. Mit Mittel. Und weiter. Oh, das ist wer. Und sind frei. Ausbrennen. Oh nein, ja doch. Hä? Hä? So heiß kriegst du es nicht. Warum sind die Vögel weg? Weil sie hat nicht mal geschrien. Nein, jetzt hat sie geschrien. Was? Was war so doof? Was ist die Wunde verüten oder was? Aber, Mensch, hallo? Da, da, keine Ahnung. Ne Sponsertape her. Ha! Schicke Bogen. Schicke Bogen. Schicke Bogen. Jung. Schicke Bogen. Oh, Feuerpfeide. Ja. Machst extra an die Spitze das Feuerzeug hin. Genius! Roth, hörst du mich? Roth! Genius Lyra Strikes Again. Lara, bist du okay? Ja. Du klingst aber nicht so. Es geht mir gut, Roth. Wo bist du jetzt? In einer Art Barackensiedlung in der Nähe des Palasts. Ich steig immer noch den Berg runter. Wieso warst du so schnell? Lange Geschichte. Ich kann die Siedlung von hier sehen. Bist du bei dem großen Tor? Ich gehe darauf zu. Die Outsiderin! Scheiße! Die Outsiderin! Die Outsiderin! I'm so fucking outside. From the outside! To the ass! What's up? Pew! To the ass! Ah, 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 ah! Ah, ah, ah! What are they doing, man? Ah! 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 Mein Arsch! Ah! Mein hübscher Arsch! Ah! Ah! Huh! What are you doing, man? Ah! Du kleiner Fixer, du kleiner Penner, geh in Flammen auf. Ich würde nicht mal auf dich pissen, wenn du brennst. You're on fire. You little asshole, man. Du genauso. Ich hoffe, du brennst im Land der Zipfel. Sehr zypert. Ich schieße dir, ich bin jetzt verdammt. Wo schießt du, Freundchen? Wisst ihr? Da ist der kleine Dixer. Das heißt, brennst du Schnitzel. Brennt in der Hölle, ihr Penisaffen. Fertility. Brenn. Ja, für die Dixer-Line blind. Ah. Never becomes angry. Penis. Fert. Fert. Bitschers. Don't. Don't try to annoy me. Das ist auch der Mist. Du sollst brennen, du sollst brennen, keine Ahnung, Flammen aus, du auch, du auch, ah, da ist ich will nicht mal auf dich pissen, wenn du brennst, Mensch, das ist doch unfair, ich hol jetzt um einen Lichtgang raus, ja, Pissaffen, burn in Banana, heim, ah, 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 da schlägst grad mit deiner, mit deinem Gewehr zu, will da funktionieren, du Pisser, du siehst wie auf den Metern, ich mach'n. Du sollst brennen! Heldshot! Ja, wo muss ich hin? Äh, dahinter. Ich bin jetzt ohne mein Magazin, der Munition, der noch, wenn sie keine da verschenken, oh, eine Box! im Kampf! Wow! Cool! Nice! Mach' ich auch mal, wenn ihr irgendwie abgeknallt werdet! Nein! Dann! Try it! Try it! Bam! Wow! Hätte ich mir ja schon fast sparen können! Aber jetzt ist Ruhe! Cool! Nachdem ich mit dem Maschinengewehr alles aufgeräumt hab, ja, hallo Ratte! Ratte! Irgendwo. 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 Irgendwo was schönes. Bing! Gut! Uh, war das grad immer mit dem Kopfschuss? Ist hier in die Nase gefasst, der hat der Nasenbluten. Tödlich! Nasenbluten! Ah, ne! Oha! Was machst du da von dir? Oh, das ist... Äh, äh, warum hast du... Nein! Shit! Das halt ich jetzt nicht vor. Ja. So. Oh, nö. Ich bin wieder hier. Musste ich nochmal durchjobben. Huah. Oh, nö. Ich bin wieder hier. Muss ich nochmal durchjobben. Huh. Wunde doch nicht? Ich bin wieder bei dem fucking Glukha... Äh. Schau mal. Aber es ist schon offen, also habe ich das gleich schon... Ja... Verweichern... Ich habe auch schon alles ab und niedergemäht... Habe ich da was? Nein, habe ich nicht... Oh doch, ich könnte an den Bogen aufpassen... Stimmt... Nein... Neun... Fünf von fünf... Ich habe den neuen Bogen mit Feuerzeug... Feuerpfeile aufgerüstet... Bla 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 bla... Ich wollte aber eigentlich... Na ja, egal... Geht's, älterin... Uh... Das Zeug... Aua... Aha... Aha... Eher hoch... Ja... Schicke Sachen... Schicke Sachen... Wollen wir dafür nichts anderes... Ah, la, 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 la. Ja, ist ein bisschen langweilig. Blablabla. Aber ich will das. I want it so bad. Damit kann ich wieder Schei eine Scheiße machen. Und jetzt. Okay, ich wollte eigentlich so ein bisschen... Ich weiß nicht mehr. Wie heißt nochmal? Rackaufschwung. Ich mach das jetzt wie die Pisser da. Ich will da langrutschen. Ich will da langrutschen. Ja. Where came the assassin's creed? Runter mit dir. Runter mit dir, Mädel. Mensch. Ja, danke. Dankeschön. Bam. Und da ist ein Geocatch. Äh, nicht Geocatch. Bam. Ja, ist ne Box. Das ist aber ja Ruhe. Das kann ich anschauen. Gemütlich. Das könnte aus der Yuan-Dynastie sein. Vielleicht aus Kublai Khans verlorener Flotte. Aha. Cool. Ja, weißt du, wie ich jetzt? Ich hab... Aua! War das ein Headshot? Ja, in die Eier. Daneben! Ich häng da und der Typ verfehlt mich trotzdem. Daneben. So cool. Ding! Naja, ein bisschen spannender als... ...sind wir so... ...da... ...imstehen mit dem... ...Maschiengewehr. Was treibt sie bloß dazu? Langeweile. So, hm. Was soll ich bloß mit meinem Tag anstellen? Hm. Ich glaub, ich opfer noch ein paar Typen. Ding, Blut. Ding, Blut. Ding, Blut. Ding, Blut. Ding, Blut. Ding, Blut. Das macht mir echt Spaß. Ding, Blut. Ich soll da reingehen. Uiuiuiuiui. Jumich, Zwickle. Äh. Put, put, put. Ding, Knack, Put, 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 put. Jumai, wussetze denn? Jumai, wussetze denn? Jumai, wussetze denn? It's a trap! Oh. A Doken! Oh. Man. Fickin. God. Da! Oh, dear. Ah! Wen hab ich jetzt alles geschwenkt? Wen hab ich jetzt... Aua. Was hat mein Bein? Was hat mein Bein? Mein schönes Bein. Ja, Leute. Was? Doch, nach Hause. Äh. Das war's erstmal mit der Folge. Für heute. Äh. Du Penner. Get out of my way. Hey. So, Leute. Jetzt hau ich die Ruhe. Ähm. Lasst ein Abo und ein Like da. Hoffe, der Folge hat euch gefallen. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. See you later, Alligator. Vielen Dank.